Servus, Leit. Ich bin's wieder, eier Läusel, und ich bin der Baba. So, wir machen jetzt weiter mit unserm Boarischunterricht. Aa wenn der Papa net mag, der hat gmoant, jetzt hat er die Grundgeschichte gelernt, Urlaub hammer gehabt und das war's es jetzt. Ja, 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 das langt, das langt völlig. Na, na, das langt ganz gewiss net. Nicht? Na. Also, eins der wichtigsten Sachen für uns Bayern is das Schimpfen und das Fluchen. Schimpfen und Fluchen. Schimpfen und Fluchen. Schimpfen und Fluchen. Ja. Gut. Und manche Sachen, das moanen mir durchaus als Kompliment, hört sich aber für an Preißel an, als ob man schimpfen dad. Wie wenn ich jetzt zu dir sag: „Ja, du verreckter Hund, du.“ Du verrückter Hund, also das. Na, verreckter, verreckter Hund, du verreckter. Ach, ist gestorbener Hund, also das ist nix Schönes. Das ist aber ein großes Kompliment. Es kommt drauf an, wie man's sagt. Also so wie ich das zu dir sag, jetzt pass auf, die Unterschiede machen wir jetzt mal deutlich. Also wenn ich jetzt zu dir sag: „Ja mei, du verreckter Hund, du verreckter.“ Das ist also positiv. Ja, das ist quasi positiv gemeint in der Hinsicht, dass er irgendwas Gewieftes gemacht hat und ich hab Respekt, weil er so gescheit gehandelt hat. Ah. Ja. Also ist es durchaus als Kompliment. Wenn ich jetzt aber sag: „Ja, du kreisliger, verreckter Hund, du kreisliger.“ Das ist also nicht schön. Das ist auch nicht nett gemeint. Also die Unterschiede sind wichtig in der Betonung zu finden. Okay. Immer drauf hören, wie man sagt. Ja. Ja. Das war jetzt nur ein Beispiel. Ach so. Ja, jetzt geht's einmal über zum Schimpfen und, also zum Fluchen. Ja, dann fluchen wir gescheit. Jetzt sag ich einmal, eins der wichtigsten Sachen in Bayern: Zefix nur einmal. Zerfix noch einmal. Zefix. Zefix. Nicht Zä. Zefix. Zefix. Noch einmal. Noch einmal. Noch einmal. Zefix noch einmal. Noch einmal. Noch einmal. Noch einmal. Noch einmal. Zefix noch einmal. Das müssen wir auch noch ein bisschen üben. Zefix noch einmal. Noch einmal. Zefix noch einmal. Noch einmal. Noch einmal. Und noch einmal und noch einmal und noch einmal. Zefix noch einmal. Oh mei, oh mei, oh mei. Ich dachte, das war super. Zefix noch einmal. Na. Kreuz, Kruzifix. Kreuz, Kruzifix. Kreuz. Kreuz, Kruzifix. Ja. Kreuz, Kreuz, das ist ein blöder Fluch. Sacki Zement. Sackel Zement. Sacki. Sacki. Sacki Zement. Sackel Zement. Sacki Zement. Sacki Zement. Was ist denn Sacki? Ah, Sacki. Sackel Zement. Ja, Sacki Zement. Zefixe mal. Nur mal. Zefixe mal. Sackel Zement. Also, wir müssen das alles noch ein bisschen üben. Du, Papa? Ja. Morgen früh, wenn die Mama aufwacht, sagst du: „Ja mei, du schaust ja aus wie ein gerupfte Hiener.“ Das soll ich sagen? Ja, da hat dich die Mama ganz doll lieb. Dann sag ich zur Mama: „Ja, du schaust aus wie ein gerupfte Henner.“ Du schaust aus wie ein gerupfte Hiener. Ja, du schaust aus wie ein gerupfte Henner. Ein gerupfte Hiener. Ein gerupfte Henner. Gerupft. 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 Hiener. Henner. Hiener. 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 Ja, ein gerupfter Hiener. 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 Ja. Und das soll ich zu ihr sagen? Ja, da freut sie sich. Ja, wirklich? Ja, das rettet den ganzen Tag, das sag ich dir. Bist du dir da völlig sicher? Total. Gut. Ja, ja, super. Also, das waren jetzt bloß ein paar, das geht noch ein bisschen weiter mit dem Schimpfen und Fluchen, weil das ist einfach elementar wichtig für uns Bayern. Ja, dann fluchen wir auch das nächste Mal. Ja, also seid gespannt, was wir das nächste Mal so drauf haben, gell, Papa? Ja. Also bis bald. Servus, euer Läusel. Und euer Baba.